Ja, hallo und herzlich willkommen, liebe Autophilou-Fans, zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Diesmal, ihr seht schon im Hintergrund, der neue Kia Sorento als Diesel mit 2,2 Liter Diesel. Der hat 201 PS und ich will heute herausfinden in diesem Video, wie leise dieses Fahrzeug auf der Autobahn ist. Und dazu werde ich zwei Tests durchführen, einmal bei 80 km/h und einmal bei 130, zumindest für euch im Video. Aber jetzt zeige ich euch einmal meinen Messaufbau. Und ihr seht hier schon, ich habe hier mein Smartphone montiert, um die GPS-Geschwindigkeit zu bekommen. Und ich muss zum ÖMTC nach Baden, das nur nebenbei. Und ihr seht auch schon das Messgerät von Sinus Messtechnik aus Leipzig und das nennt sich Tango Plus. Mit dem werde ich in Zukunft mehr Videos machen. Und ich habe auch hier meine Kamera montiert, um das Ganze mitzufilmen. Und ihr seht es auch schon, das wunderschöne Glasdach. Das wird dann natürlich geschlossen für die Aufzeichnung, weil sonst kann ich die Autos untereinander ja nicht vergleichen, denn einige Fahrzeuge haben zum Beispiel kein Schiebedach, kein Glasdach. Also, ich würde sagen, wir legen los. Ich starte die Aufzeichnung und auf geht's. So, einen Wert möchte ich euch doch noch zeigen, bevor wir losfahren, und zwar Stillstand. Der Motor ist kalt und wir messen hier, ich starte die Aufzeichnung. Wir messen hier Werte zwischen 46 und 50 Dezibel. Nur das vorweg. Ich werde das auch machen, dann, wenn ich an meinem Ziel angekommen bin, um dann den Motor, wenn er warm ist, zu messen, wie laut es hier herinnen ist. Ich bin übrigens im Komfortmodus und wir fahren jetzt los. Und das Messgerät übrigens, das Sinus Tango Plus, ist deshalb hier montiert, um auf Höhe des Beifahrers zu sein. Einfach damit wir ein realistisches Soundergebnis bzw. eine realistische Schalldruckmessung erhalten. So, endlich freie Autobahn. Ich starte die Messung bei 80 km/h. Ich muss 82 laut Tacho fahren für 80 nach GPS. Und wir haben hier Werte zwischen nach LAF, also Schalldruckpegel LA, das entspricht dem menschlichen Gehör, von 60,4 bis 64,1 Dezibel. Und ich starte gleich noch eine Messung und los geht's. Und diesmal habe ich Werte von 61,1 bis 62,8. Und noch eine zur Feier des Tages. (60,8 bis 65 Dezibel). Ich mache deshalb mehrere Messungen, um dann einen Durchschnittswert zu erhalten, weil sonst wäre es ja unfair und es könnte ja sein, dass ich gerade jetzt auf einem schlechten Stück Asphalt unterwegs bin oder der Wind geht gerade in die falsche Richtung oder in die benachteiligende Richtung. Die Klimaanlage ist übrigens aus, bzw. Lüftung, die ist komplett zu, alle Lüftungsschlitze sind zu, um hier keinen falschen Schalldruck auf das Mikrofon zu bekommen vom Messgerät. Und ich würde sagen, wir starten die nächste Aufzeichnung bei 130 km/h. So, liebe Autophilou-Fans, wir fahren 130 und das sind 133 nach Tacho, sind 130 nach GPS und ich starte die Aufzeichnung jetzt.
und ich lese 68,1 bis 70 Dezibel. Und die Bahn ist frei. Ich messe gleich noch einmal 130 km/h. Los geht's. Und ich habe gemessen 69 bis 72,2 Dezibel. Und ich schieße gleich noch eine Messung hinten nach. Und wir haben 65,5 bis 71,3 Dezibel. Ja, die Windgeschwindigkeit übrigens liegt heute an diesem herrlichen Tag bei 5 Meter pro Sekunde von West nach Ost. Und die Böen liegen bei 8 Meter pro Sekunde. So, liebe Autoflugfans, ich bin angekommen beim ÖMTC hier in Baden und wir starten gleich noch eine Messung mit warmem Motor bei 0 km/h. Und ich messe 42,4 bis 45,6 Dezibel. Ja, jetzt trage ich alle Werte in mein Excel-File ein, blende euch das ein und werde dazu ein paar Worte verlieren. Ja, jetzt hätte ich beinahe darauf vergessen, aber die Reifendimension ist auch ganz wichtig. Und wir haben hinten Goodyear Ultra Grip Performance mit 255 45 R20 und vorne auch Goodyear Ultra Grip Performance, das sind Winterreifen 255 45 R20. Ganz wichtig. Ja, und wie ihr vielleicht schon an meiner Frisur oder meinem Outfit oder sogar dem Auto erkennt, sind ein paar Tage seit diesen Aufnahmen ins Land gegangen und ich habe mittlerweile die Daten alle ins System eingetragen bzw. in meine Lautstärkentabelle. Und wie ihr seht, sieht man nicht wirklich einen Unterschied im Vergleich zum Beispiel zum 132.000 Euro teuren BMW 640d X-Drive Testwagen. Nämlich über das gesamte Geschwindigkeitsband sind da nur Unterschiede von ungefähr einem Dezibel, dBA um genau zu sein. Also das ist dem menschlichen Gehör nachempfunden hier, dieser Schalldruck. Und das menschliche Gehör, ein geübtes menschliches Gehör, kann maximal 1 Dezibel genau auflösen. Also darunter kleiner 1 Dezibel, die Unterschiede sind nicht wirklich zu hören. Und ja, das ist doch beachtlich, dass der Kia Sorento, der ja als 7-Sitzer, so wie ich ihn hatte, als Testwagen 63.000 Euro kostet, in der Platinausstattung, den Diesel gibt es in Österreich nur in der Platinausstattung, wenn ich es richtig im Kopf habe, und das in Relation setzt zu dem 132.000 Euro teuren BMW, der auch noch windschnittiger ist als der Kia Sorento, dann finde ich das doch beachtlich und echt Hut ab, ein gutes Ergebnis für die Schalldämmung vom Kia. Und ja, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Gebt mir einen Daumen hoch. Ihr seht auch schon in der Liste das nächste Testauto, das ich getestet habe. Ich blende euch nur noch nicht die Ergebnisse ein. Dazu müsst ihr den Kanal abonnieren. Dann seht ihr, wenn das Citroën EC4 Video online geht, das Soundvideo. Und die Ergebnisse davon sind nicht von schlechten Eltern, würde ich mal sagen. Bleibt gespannt, schaltet ein, wenn es euch gefällt. Und bis zum nächsten Mal, euer Raphael. Macht's es gut.